Und woraus das wohl besteht? Jetzt sind wir dran. Wings! Wir gehören zusammen und wir holen unsere Zauberkraft aus der Energie in hier und jetzt. Aufgepasst, wir sind die Wings. Denn die Fantasie ist ein starkes Schwert. Ich glaube an die Macht, die uns zusammenhält. Wir sind Wings. Jetzt aber! Na toll, jetzt fängt es wieder an zu regnen. Das können wir nun gar nicht gebrauchen. Gehen wir jetzt wieder rein oder wollen wir hier noch weiter im Regen sitzen und den ganzen Tag diesen blöden Stein anglotzen? Der